Heute in unserem Adventskalender haben wir diese Batman-Badeente für euch, damit ihr auch in der kalten Jahreszeit nicht alleine in die Badewanne müsst. Wenn ihr sie gewinnen möchtet, fällt sie mir vom Kopf. Dann müsst ihr nämlich nur auf unserer Gewinnspielseite die Frage richtig beantworten vor 24 Uhr und schon könnt ihr gemeinsam baden gehen. Oh, ist die süß! Guck mal, die Badeente, die nehme ich mit.